Oh, guter Match gsi, ey. Ronny! Hey Ronny, hast du es Zeit? Ja. Hey, Ciao, wie läuft's, Mann? Gut, und dir? Hey, dick drin, Homie, im Goal affenkrass gsi, Mann. Merci, merci. Hey, wirklich stark, ey. Aber weißt du, hast du zum Rappen gekommen bei uns? Ja, ey, Ronny, komm Ja, mal. Rappen, ich weiss Komm jetzt, nicht. komm, warum nicht? Ja, ich hab immer angerufen, er hat nie abgenommen. Ja, aber nein, weißt du, ich habe Swisscom gewechselt jetzt. Ey, sorry, du nicht klar. Er hat wirklich Ist mir gewechselt. Nummer nachher nochmal. Ja, komm, nein, komm hey. vorbei, wir haben mega fette Beats. Es ist mega Dann komm ich auch freestylen für euch Fönis, ey. Scheisse. Yo, yo, ich bin der Pepperoni. Bin's Bar immer noch der erste Goalie. Jetzt gibt's Getränk, isotonisch. Vor dem Match is ich Cannelloni mit dem Luca Toni. Oh! Das ist der Pepperoni. Chicks bei mir sind oben ohne. Wohnen daheim, hab ich eigene Wohnung. Bitches sorgen bei mir die Verordnung. Scheiß auf Deli, sie unterschreibt bei Sony.